Die ganze Welt ist nur ein Hospital, wo Menschen von uns selber großer Zahl und auch die Kinder in der Wege An Krankheit hart darf niederliegen In einen quält in der Brust ein hitzges Fieber böser Lust Der andere liegt krank Am eigener Ehre, hässlichem Gestank Den dritten zählt die Geldsucht ab Und stürzt ihn vor der Zeit ins Grab Der erste Fall hat jedermann befleckert Und mit den Sünden Aussatz angesteckt Ach, dieses Gift durchwühlt auch meine Glieder Wo find ich alle Arzne zenei? Wer steht hier in meinem Elendarm? Wer ist mein Arzt? Wer hilft mir wieder?